Es ist Herbst, es ist Spektakel, es ist gar nicht mehr so heiß, das ist kein... Und ich wagen. Oh mein Gott, ist diese Blume nicht irgendwie jedes Jahr schon immer wieder der Gag? Ja, macht mega viel Spaß und voll die coolen Sachen, die Stempel und Buttons und Seatbombs und alles, die ganzen schönen Sachen, total geil. Oh nein, die Scheibe Brot, die ist kaputt, ich nehme neu und schmeiß sie weg. Und zu bloß die Erzbeeren in den Müll, denn an ihnen fehlt noch Dreck. Den Liter Milch, den werde ich gleich mal entsorgen, denn das Mindesthaltbarkeitstab geht nur bis morgen. Oh, die Küchenspiele, die hab ich abgefackelt, denn an einem von vielen hat er seine Rücken dahin gewackelt. Herzlich Willkommen in der Wegschmeiß-Gesellschaft, alles muss neu, alles muss weg. Unser Leben ist so einfach, vollkommen, sorglos, dank an die Tüten und Tastik-Besteck. Herzlich Willkommen in der Wegschmeiß-Gesellschaft, alles muss neu, alles muss weg. Unser Leben ist so einfach, vollkommen, sorglos, dank an die Tüten und Tastik-Besteck. Tja, mehr ganz die Sachen, ist wie mit der Zeitung heute neu und morgen alt. Was heute in ist, kennt morgen keiner, jetzt entsprach man über nach Heiligkeit. Acht auf, geschützten, es ist billig, es ist alles so billig, es ist billig. Oh, ich muss schon das billig, mitten im gebrochenen Bein, kennt meine Freundin kaum noch laufen. Soll ich's wegschmeißen oder kann ich sie umtauschen? Herzlich Willkommen in der Wegschmeiß-Gesellschaft, alles muss neu, alles muss weg. Jetzt sind wir drin. Jetzt sind wir drin. Sind wir drin? Boah, wir sind drin. Boah, cool. Ach, guck mal. Boah, cool, okay. So, also. So, der andere was vorbereitet. Echt? Aber ich in Ruhe bitten. Jetzt darf das gut funktionieren. Übrigens. Vor den Sommerferien bekam Susanne immer Zahnschmerzen. Deshalb ließ sie sich umgehend an Zähne entfernen. Vorabreit. Der Gedanke daran, sich ihr gesamtes Leben nur noch von Wacke zu funktionieren, ließ sie strahlend ihren Holikum fährt. Graben, Grab, Gräber, Gräben. Graben, Gräber, Graben, Gräben. Nee, doch. Ich. Grab, Gräber, Graben, Gräber. Grubgräber, Graben, Gruben. Habe. Ich. Mir. Ein. Zweiten. Kaffee. Gemahnt. Das war falsch, oder? Wir haben das, glaube ich, am Anfang falsch gemacht. Falsch. In meiner neuen Jeans, ein kleines Loch. Ein Wasserfleck auf dem alten Van Gogh. Im Aschenbecker ist noch Aschenglut. Falsch. Mein Leben ist total kaputt. Falsch. Nein, danke, ich ess das nicht auf. Falsch. Ich muss im Sommer Schluss verkaufen. Falsch. Denn ich will mehr, ich will möglichst viel. Falsch. Aber, aber Benjamin, warum denn? Weil ich wieder etwas wegschmeißen will. Ein, zwei, drei, vier. Herzlich willkommen in der Wegschmeißgesellschaft. Alles muss neu, ja, ich muss weg. Unser Leben ist so einfach. Vollkommen, sorglos, dank an die Typen und Plastikbesteck. Herzlich willkommen in der Wegschmeißgesellschaft. Alles muss neu, ja, ich muss weg. Unser Leben ist so einfach. Vollkommen, sorglos, dank an die Typen und Plastikbesteck. Wir haben's total falsch gemacht. Total falsch gemacht. Also völlig falsch. Fälllich falsch. Mach's einfach nochmal. Ich hab hier ziemlich viele Haare im Gesicht. Ja, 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 ja. Graben, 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 Graben. Graben, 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 Graben. Okay, come on. Musik Musik Auf Wiedersehen. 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 Auf Wiedersehen.